schlafen, aber werden abgeführt im Pyjama. Ja, wir wurden anders erzogen, mit Gewalt, weil wir liebten das, was verboten war. Ob ich dieses Leben bereue, Wallah, niemals. Ich klopfe weiter Batzen in die Hose von Adidas. Junge, mach es schnell, mach dein Para, fick die Welt, Cappuccino kriminell. Schick dein Film doch, alles an dein Ende.